Halo, halo, guten Abend, dobro večer, dobrodošli u još jednu novu video lekciju. Da li ste vredni, da li učite svaki dan, da li pamtite lakše ili teže, da li uspevate da usvojite novi vokabular, pišite mi iskustva, molim vas, u komentarima, interesuje me kako napredujete, da li možda hoćete lakše klipove ili teže klipove. U ovom prilikom čitam vam neke glagole i neke primere. Super su glagoli, ima i težih, ima i lakih. I imaju jednu zajedničku karakteristiku. Juče smo radili isto neke glagole sa zajedničkim karakteristikama, pa smo na kraju otkrili da im je zajednička karakteristika što idu sa akuzativom. U ovom videoklipu nemamo padeže, dakle, nego imamo nešto drugo. Ali odgledajte videoklip da vidite o čemu se radi i naravno proverite da li znate sve ove glagole. Ima i lakših, ima i težih. Krećemo odmah. Prva reč, prvi glagol za danas je pasiren. Pasiren. Šta znači pasiren? Der Unfall ist am frühen Morgen passiert. Der Unfall ist am frühen Morgen passiert. Nesreća se dogodila rano ujutru. Der Unfall ist passiert. Wann ist der Unfall passiert? Der Unfall ist am Morgen, am frühen Morgen passiert. Ist passiert, dakle u perfektu. Sljedeći primjer je bleiben. Glagol bleiben znači ostati. Ich bin gestern zu Hause geblieben. Juče sam ostao kod kuće. Ich bin gestern zu Hause geblieben. Ich bin gestern zu Hause geblieben. Opet imamo sein. Ich bin geblieben. Ostao sam. Ili wir sind 2 Tage in Frankfurt geblieben. Ostali smo 2 dana u Frankfurtu. Wir sind 2 Tage in Frankfurt geblieben. Znači, već u 2 slučaje do sada smo imali u perfektu situaciju sa sein kao pomoćnim glagolom. Idemo dalje. Fahren, voziti. Er ist nach Hause gefahren. Er ist nach Hause gefahren. Odvezo se kući, je tako. Er ist nach Hause gefahren. Ich bin nach Berlin gefahren. Išao sam u Berlin. Sad ne mora znači vozio sam. Možda sam išao nekim prevoznim sredstvom. Mit dem Zug oder mit dem Bus. Ich bin nach Berlin gefahren. Der Unfall ist passiert. Ich bin geblieben. Ich bin gefahren. Idemo dalje. Fallen. Pasti. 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 Alle Äpfel sind von Baum gefallen. Sve jabuke su pale sa drveta. Alle Äpfel sind vom Baum gefallen. Er ist auf das Knie gefallen. Pao je na koljeno. Er ist vom Fahrrad auf das Knie gefallen. Er ist gefallen und die Äpfel sind gefallen. Primećujete pattern, šemu. Ajmo dalje, mustru. Fliegen. Wir sind nach Zürich geflogen. Leteli smo tako avionu. Wir sind nach Zürich geflogen. Osim možda pričaju neke ptice, pa kažu odletele smo u Zürich, ali svan. Wir sind nach Zürich geflogen. Gehen. Ići. Meine Freundin ist schon nach Hause gegangen. Moja drugarica je već otišla kući. Meine Freundin ist schon nach Hause gegangen. Und er ist nach Hause gegangen. Er ist nach Hause gegangen und sie ist nach Hause gegangen. Kommen. Meine Eltern sind gestern zu Besuch gekommen. Roditelji su došli juče u posetu. Meine Eltern sind gestern zu Besuch gekommen. Warum bist du zu spät zur Schule gekommen? Zašto si kasno došao? Warum bist du zu spät zur Schule gekommen? Znači i dalje smo u istoj mustri. Ist, znači glagol sein plus particip glagola. Idemo dalje. Laufen. Ich bin 400 Meter gelaufen. Trčao sam 400 metara. Ich bin gelaufen. Ich bin viel gelaufen. Wir sind
zur Bushaltestelle gelaufen. Znači smo do stanice. Wir sind zur Bushaltestelle gelaufen. Sein, biti. Ich bin in Berlin gewesen. Skoro je neko napisao u komentaru, što mi je bilo vrlo simpatično. Napisao je, šta je ovo gewesen? Jesam ja glup ili šta se dešava? Kako se ovo gewesen stvorilo? Dakle, gewesen je particip dva glagola sein. Umjesto da kažem ich war in Berlin, ich war, preterit, mogu da kažem ich bin in Berlin gewesen. Perfekat. Ich bin in Berlin gewesen. Joggen. Wir sind früher immer zusammen gejoggt. Ranije smo uvek zajedno džogirali. Wir sind früher immer zusammen gejoggt. Spazieren, šetati. Wir sind durch den Park spaziert. Šetali smo kroz park. Wir sind durch den Park spaziert. Stolpern, kad se sapleteš pa padneš. Mislim, ne moraš da padeš, ali se samo sapleteš. Also, er ist gestolpert und gefallen. Sapleo se i pao. Er ist gestolpert und auch gefallen. Gestolpert und gefallen. Wandern. Pešačiti, planinariti, kako god. Wandern. Wir sind gestern viel gewandert. Wir sind gestern viel gewandert. Wir sind stundenlang, satima, wir sind stundenlang gewartet. Nismo imali posla, pa smo pešačili stundenlang, satima, wir sind stundenlang gewartet. Gewandert. Zurückkehren, drugi način da kažemo zurückkommen, vratiti se, zurückkehren. Wir sind aus dem Urlaub zurückgekehrt. Vratili smo se s odmora. Wir sind aus dem Urlaub zurückgekehrt. Mein Freund ist gestern aus dem Urlaub zurückgekehrt. Mein Freund ist gestern aus dem Urlaub zurückgekehrt. Vratio se sodmor. Einschlafen. Zaspati. Ich bin gestern erst sehr spät eingeschlafen. Tek sam veoma kasno zaspao. Ich bin gestern erst sehr spät eingeschlafen. Ili, ich bin gestern sehr früh eingeschlafen. Vergehen, proticati, proći. Vreme prolazi. Die Zeit ist schnell vergangen. Vreme je baš brzo prošlo. Die Zeit ist sehr schnell vergangen. Die Zeit ist schnell vergangen. Verschwinden, nestati. Er ist verschwunden. Niemand weiß, wo er ist. Nestaje, ne znamo gde. Wir wissen nicht, wo er ist. Er ist nur verschwunden. Er ist verschwunden. Ankommen. Stići. Wir sind gestern um 5 Uhr zu Hause angekommen. Juče smo stigli kući u 5. Wir sind angekommen. Wir sind früh, wir sind spät angekommen. Dakle, primećujete da svugde koristimo glagol sein kao pomoćni glagol. Erscheinen, pojaviti se, erscheinen. Er war krank und er ist deshalb heute nicht in der Schule erschienen. Er ist nicht erschienen, nije se pojavio, weil er krank war. Er ist nicht gekommen. Er ist nicht erschienen. Er ist krank. Erscheinen, pojaviti se. Aufwachen, probuditi se. Ich bin heute spät, ich bin heute früh aufgewacht. Ich bin eingeschlafen, zaspao, ich bin aufgewacht, auch probudio se. Ich bin gestern sehr früh aufgewacht. Juče sam se veoma rano probudio. Ich bin gestern sehr früh aufgewacht. Probuditi se. Begegnen, sresti nekoga, naletiti na nekoga slučajno. Er ist ihr zum ersten Mal in einem Supermarkt begegnet. Specifičan je ovaj begegnen kao treffen, ali ima više značenja tog slučajnog susreta i pritom nesrećem nekoga u akuzativu nego u dativu. Znači, ich bin ihr begegnet. Wir sind ihm
Im park begegnet. Naleteli smo na njega u parku. Wir sind im, ne in, im park begegnet. Die Freunde sind sich auf der Straße begegnet. Sreli se na ulici. Sie sind sich auf der Straße begegnet. Begegnen. Folgen, pratiti, slediti. Der Polizist ist dem Taschendieb gefolgt. Takođe karakteristično sa tim dativom, ne akuzativom. Ne sledim nekoga u akuzativu, nego u dativu. Die Polizist ist dem Dieb, ne den Dieb, nego dem Dieb gefolgt. Klettern, popeti se. Das Kind ist auf einen Baum geklettert. Das Kind ist auf einen Baum geklettert. Klettern, penjati se. Landen, sleteti. Das Flugzeug ist sicher gelandet. Das Flugzeug ist sicher gelandet. Das Flugzeug ist vor 10 Minuten sicher gelandet. Avion je sleteo pre 10 minuta sigurno. Das Flugzeug ist vor 10 Minuten sicher gelandet. Reisen, putovati, reisen. Früher bin ich sehr gern gereist. Ili früher bin ich sehr viel gereist. Ranije sam rado, ranije sam mnogo putovao. Ich bin gereist, putovao sam. Gelingen, uspeti, gelingen. Es ist mir gelungen, es ist mir gelungen, die Prüfung zu schaffen, das Problem zu lösen, Deutsch zu lernen. Znači, es ist mir gelungen, uspelo mi je. Odnosno, es ist mir nicht gelungen, das Problem zu lösen, Deutsch zu lernen, die Prüfung zu schaffen. Es ist mir gelungen, es ist mir nicht gelungen. Geschehen. Geschehen kao onaj prvi, passieren, dogoditi se. Geschehen. Was ist geschehen? Was ist passiert? Was ist geschehen? Šta se dogodilo? Glücken. Znači, gluk je sreća. Glücken je nešto slično kao gelingen, kao schaffen. Znači, uspeti. Die Operation ist geglückt. Operacija uspela, pacijent preživio. Die Operation ist geglückt. Geglückt. Uspeo. Miss Glücken. Ne uspeti. Der Versuch ist leider missglückt. Dakle, pokušaj, nažalost, nije imao uspeha, nije uspeo. Der Versuch ist leider missglückt. Missglückt. Znači, gelingen, glücken, missglücken ili misslingen. Nisam dobro poređala gde je gelingen. Samo ćemo vratiti ovaj da stoji ovde. Znači, geschehen. Imamo glücken i missglücken i onda ovde stavljamo gelingen i sad misslingen. Znači, ne uspeti. Missglücken i misslingen. Ich habe es nicht geschafft. Es ist mir misslungen. Ich habe nicht geschafft. Es ist mir misslungen. Znači, habe noch mal sein. Dobro, ovde nam se ubacilo van Zaid i ja in Urlaub gewesen. Znači, pobjegao je onaj Zain od ozgo neki, sećate se, Zain gewesen. Ich bin in Berlin gewesen. Van Zaid i ja in Urlaub gewesen, kad ste bili na odmor. Springen, skočiti. Die Katze ist auf den Baum gesprungen. Skočila sa drveta. Die Katze ist gesprungen und er ist sehr weit gesprungen oder sehr hoch gesprungen. Er ist sehr weit gesprungen, skočio je daleko. Steigen, popeti se. Die Benzinpreise sind gestiegen. Die Preise sind gestiegen. Cene se podigle i dižu se non stop. Die Preise svuda, überall. Die Preise sind überall gestiegen. Gestiegen. Er ist auf den Berg gestiegen. Ovo je se popio na brdo. Er ist auf den Berg gestiegen. Sterben, umreti, mein Nachbar ist gestorben. Ist gestorben.
treten. E sad, treten može značiti nagaziti nekoga. Er ist auf meinen Fuß ili auf eine Wespe getreten. Znači, nagazio na nešto što ga upalo. A može ići sa haben. Er hat mich getreten, kao šutnula. Ali er ist auf meinen Fuß getreten, stao mi na nogu, ili auf eine Wespe getreten. Wachsen, porasti. Das Kind ist gewachsen. Groß geworden. Gewachsen. Er ist gewachsen. I werden postati. Mein Freund ist später Schauspieler geworden. Znači, moj prijatelj je postao glumac. Er ist Schauspieler geworden. Ili das Kind ist groß geworden. Dece porast. Ist gewachsen und ist groß geworden. Sie ist krank geworden. Razbolela se. Sie ist krank geworden. Schwimmen, plivati. Ich bin gestern geschwommen. Plivao sam. Ich bin gestern geschwommen. Ovdje je pobjegao još jedan reisen. Sie sind im Sommer nach Deutschland gereist. Putovali su. Sie sind gereist. Rennen, trčati. Die Kinder sind schnell nach Hause gerannt. Die Kinder sind schnell gerannt. Deca su brzo otrčala. Sind schnell gerannt. Wir sind gerannt um die Straßenbahn zu erwischen. Trčali smo da uhvatimo Straßenbahn. Wir sind gerannt um die Straßenbahn zu erwischen. Starten. Uzleteti. Das Flugzeug ist gestartet. Avion je uzleteo. Gelandet und gestartet. Auswandern. Iseliti se u smislu emigrirati. Meine Eltern sind aus Deutschland ausgewandert. Znači, emigrirali. Sie sind ausgewandert. Krabbeln, bebe, pužu, krabbeln. Das Baby ist durch das Wohnzimmer, durch die Wohnung gekrabbelt. Das Baby ist gekrabbelt. Puzalo. Ist gekrabbelt. Die Spinne ist unter den Schrank gekrabbelt. I pauk je upuzao ispod ormara, ne znam kako se kaže. Die Spinne ist unter den Schrank gekrabbelt. To je krabeln, puziti, a krihen, ovaj sljedeći krihen, je kad si onako skroz po patosu vučeš. Kako mi isto puziti možda? Das Kind ist über den Boden gekrochen. Znači, dete se vuklo po patosu, bukvalno. Ili, sie ist unter den Tisch oder unter dem Sofa gekrichen, um male Spielzeuge zu sammeln. Oda um etwas zu sammeln, kad se uvučeš ispod stola. Sie ist unter dem Tisch gekrichen, um alle Spielzeuge zu sammeln. Also, krabbeln und kriechen. Uzeti i po podu se vući. Reiten, jahati. Er ist mit dem Pferd über die Wiese geritten. On je sa konjem po livadi jahao. Er ist mit dem Pferd über die Wiese livada geritten. Schleichen, još jedan način, krabeln i kriechen, a schleichen je šunjati. Sie ist heute Nacht durch die Wohnung geschlichen. Šunjao se kroz stan. Sie ist durch die Wohnung geschlichen. Ili er ist durch die Küche geschlichen, um ein paar Kekse zu stehlen. Znači, teo da ukrade par keksa i onda je morao durch die Küche schleichen, da se šunja. Er ist durch die Küche geschlichen, um ein paar Kekse zu stehlen. Segeln, ploviti. Wir sind um die Insel gesegelt. Plovili smo oko ostrava. Wir sind um die Insel gesegelt. Segeln. Sinken. Potonuti. Das Schiff ist auf den Meeresboden gesunken. Das Schiff ist gesunken. Brod je potono. Das Schiff ist gesunken. Ersticken je ugušiti nekoga.
Er ist seinen Feind erstickt, washed, suffocate. Not very nice. Ersticken, a ovo sam dva ostavila strašno za kraj, ersticken, ugušiti, i ertrinken, udaviti se u. Der Mann ist im Meer ertrunken. Er ist ertrunken und er ist seinen Feind erstickt. Ersticken und ertrinken. Ok, nadam se da ste se zabavili kao i ja u ovom videoklipu. Napišite ove glagole posebno na neki vaš spisak i naučite ih. Dakle, zaključak, svi se u perfektu menjaju sa glagolom sein kao pomoćnim glagolom. Otkrili smo veliku stvar za danas i vidimo se u narednom klipu. Auf Wiedersehen.